Ja, ich bin der Bernd. Und das da hinten, das sind die Briganten. Und da wir gerne Geschichte spielen und wenn man wichtig sein will, braucht man einen langen Namen, nenne ich mich natürlich bei den Briganten nicht Bernd, sondern Bernardo Boscoiola, Capitano di Briganti. Das klingt sehr wichtig, ist aber eigentlich ganz unwichtig. Ja, und die da hinten, die spielen auch gerne. Und zwar Geschichte und wie, das könnt ihr da sehen. Ja, und wenn wir Geschichte spielen und weil ich ja so einen langen, wichtigen Namen habe, müssen die auch alle auf mich hören. Und wenn ich jetzt sage, Achtung! Antreten! Dann funktioniert das nicht. Knopf zu. Flasche weg. Finger aus der Nase. Gut, sehr schön. Ja, jetzt geht's ums Fechten, also ums Kämpfen. Und damit den Jungs nichts passiert, müssen wir denen natürlich noch was anziehen. So einen schönen Helm, wie ich auch habe, damit sie sich nicht wehtun. Vielleicht klappt das ja. Ne? Mal sehen. Hallo, ich bin der Markus und das ist der Ole. Der Ole ist hier bei den Briganten einer von den einfachen Soldaten und dementsprechend ist er auch recht einfach gekleidet. Er trägt eine Weste, in der normalerweise die Beinlinge eingenestet werden. Weil er das nicht hat, weil er sich nicht leisten kann, hat er einen Gürtel, in die er die eingebunden hat. Darunter trägt er hier die Bruche, das ist seine Unterhose, ein Hemd und eine Bunthaube, damit seine Haare nicht zu sehen sind. Und gleichzeitig hat er dann noch 2 Lederstiefel. Das ist ein bisschen wenig, wenn man draußen auf dem Schlachtfeld ist. Und die erste Grundlage ist immer, so wie ich es gerade auch trage, eine Stoffrüstung. Das ist eine wattierte Jacke. Die hat den Vorteil, dass es dann nachher alles polstert. Und die ziehen wir mal an. So. Als nächstes kommt die Beinlinge aus Metall, um seine Beine zu schützen. Wichtig ist dabei der breite Ledergürtel, der sorgt dafür, dass das Gewicht von der Rüstung auf der Hüfte verteilt und er sie nicht komplett mit den Beinen tragen muss. Was vielleicht noch ganz interessant ist, sind diese Scheiben. Die sind dafür da, dass wenn er sich bewegt mit den Beinen, weiterhin die Kniekehle geschützt ist. So. Die Beine haben wir geschützt, allerdings ist der Oberkörper weiterhin ungeschützt. Ganz wichtig hier der Brustkorbbereich, der Torso, da sind die inneren Organe, das müssen wir schützen, also kommt dort ein Brustpanzer drüber. So. Wie man sieht, besteht der Panzer aus 2 einzelnen Platten, um die Beweglichkeit zu erhalten. Wir müssen zuerst die eine Platte fixieren. Das müssen wir auf beiden Seiten machen. Und dann können wir die zweite Platte fixieren. So. Dann haben wir den Brustpanzer. Jetzt wollen wir die Arme noch ein bisschen mehr schützen. Das werden wir tun, indem wir ihm Handschuhe und Armkacheln anmachen. Ja, da haben wir hier einmal die Handschuhe und die Armkacheln und wir fangen mit den Armkacheln an. Dann kommen wir jetzt, wie wir schon gesagt haben, zu den Handschuhen. Die Handschuhe sind besonders wichtig, denn sie schützen die Hände. Die Hände sind immer sehr weit draußen, wenn wir kämpfen. Und wenn unsere Hand kaputt ist, dann war es das mit uns und unseren Waffen. Dementsprechend werden die auch gepanzert.
Und dann wollen wir als letztes noch den Halsbereich und die Schultern schützen. Und das machen wir mit einem Metallkragen mit Schulterteilen. Die Schultern und den Körper, den haben wir geschützt. Allerdings der Kopf, der ist immer noch ganz ohne Schutz. Und das wäre sehr gefährlich, also kommt da noch ein Eisenhelm drauf. Wie man sehen kann, wie wir das auch beim Körper gemacht haben, haben wir auch hier drin eine Wattierung, um Schock von Schlägen zu absorbieren. So. Und jetzt haben wir hier einen stark gepanzerten Kämpfer stehen. Und jetzt wird der Markus euch erklären, wie schön eine Rüstung doch gegen ein Schwert schützen kann, indem er auf dem armen Ole herumklopft. Also, in den Filmen sehen wir meistens folgendes Klischee. Einfach durch die Rüstung durchgestellt. Stopp, kommst wieder hoch. Dann würde sich keiner so ein schweres Ding anziehen, wenn das nicht schützen würde. In Wirklichkeit funktioniert das nicht. Das würde eher so aussehen. Hey! Ja, ohne Rüstung zu kämpfen ist doch ziemlich gefährlich, nicht? Das war natürlich auch ein bisschen Schwachsinn. Warum soll ich auf die Rüstung hauen, wenn ich weiß, da passiert eh nichts? Wenn ich ohne Rüstung gegen jemanden mit so einer Rüstung kämpfe, dann könnte zum Beispiel Folgendes funktionieren. Ja, und wenn man keine Rüstung hat, dann muss man eben schnell sein. Dann kann man auch einen in der Rüstung besiegen. Ab! Ja, da kommt sie an, die ganz kleine Formation. Klein, weil es sind nur 5. Das ist natürlich keine Armee. Das ist eine Armee, das wäre das mal 1000. Aber wir haben das, was man für jede Armee braucht. Die einzelnen Typen, die einzige Art von Soldaten, die haben wir hier dabei. Und das erkläre ich euch mal. Als erstes haben wir ganz in der vordersten Front die Schwerbewaffneten. Schwere Rüstung, Beinschutz, ein sicherer Helm. Und der Marcel, der trägt die Fahne und zeigt damit, zu wem wir gehören. Und hier erkennen wir es, ein Kelch ist drauf, sind also Hussiten. Der Ole hat eine helle Bade, damit kann er hauen und stechen. Wenn es jetzt gefährlich wird, dann haben wir was Besonderes dabei, nämlich die Pervese. Jetzt nur eine, sonst sind das mindestens 10, 20 nebeneinander und das ist eine richtige Wand. Dahinter kann man sich verstecken. Und wenn man jetzt sich prima mit den Stangenwaffen dahinter. So. Und wenn der Feind noch ein bisschen weiter weg ist, dann legen wir die Stangenwaffen beiseite und lassen die Schützen nach vorne. Schützen vor! Und bei den Schützen haben wir 2 Sachen. Wir haben einmal die Armbrust, also einen Bogen, der auf eine Säule gespannt ist, der so eine spitzen Pfeile verschießt. Und als zweites haben wir, und das war was ganz Besonderes bei den Hussiten, eine Hakenbüchse oder wie sie bei den Hussiten hieß, eine Pistola. Pistola, das heißt also so eine lange Flöte mit einem Haken hier vorne dran. Da kommt Schwarzpulver rein und eine Kugel und wenn er dann hier oben Feuer rein hat, gibt es einen Knall und die Kugel fliegt raus. Pistola. So, jetzt erst einmal wird geschossen. So, und wenn jetzt der Feind dichter rankommt, dann Stangenwaffen dahinter und dann kriegt er richtig Kloppe. Und wenn dann alles frei ist, dann heißt es auf, raus die Säbel. Und dann heißt es, Achtung, Attacke!
Also ein kleiner Ausschnitt aus einer Schlacht, Pervese gegen Pervese. Die Formationen greifen an. Kommen ins Gemenge und jetzt kann man sehen, was man mit den einzelnen Waffen kann. Mit der Hellebarde kann man schlagen, stechen und haken. Mit der Kors kann man nur schlagen und stechen. Ein Haken ist damit nicht möglich. Also ist die Hellebarde universal einsetzbarer. Wenn man jetzt so dicht kommt, dass Pervese auf Pervese stößt, sind die Stangenwaffen überflüssig. Deshalb werden die Stangenwaffen fallen gelassen. Man zieht blank und es löst sich ins Einzelgefecht auf, Mann gegen Mann. Deshalb üben wir natürlich auch das Fechten Mann gegen Mann und das werden wir jetzt gleich zeigen. So reicht aber. Aua, bricht den Stock nicht kaputt. Der fällt genau auf den Stock drauf. Hast du nicht gesehen? Und dann ist er wieder kaputt. Ja, jetzt erklären wir euch, wie man Mann gegen Mann kämpft. Also Schwert gegen Schwert oder Messer gegen Messer. Also als erstes das lange Schwert. Blöde wäre es, wenn man versucht, sich nur auf den Helm zu verlassen. Das tut furchtbar weh. Besser ist es, wenn nicht einer versucht, auf den Kopf zu hauen und gibt es ihm zurück. Sollte er euch aber versuchen, mit dem Schwert in den Bauch zu stechen, und auch hier kann man wieder prima über den Bauch schneiden. Sehr schön ist es, wenn man hinter den Gegner kommt. Dazu muss man ihn überholen. Man bietet ihm den Kopf an, er will schlagen. Hier bin ich, guck mal. So, aber noch besser ist ein Gegner ohne Waffe. Er versucht, mich auf die Seite zu strecken. Mein Schwert kriegst du nicht. So, durch du das Schwert. Man kann also auch mit so einem Dolch kämpfen. Seht ihr hier, das ist ein Dolch. Und wenn man mit dem Dolch kämpft, muss man natürlich ganz anders rangehen, als wenn man mit dem Schwert kämpft. Wir zeigen das mal. Markus? Der Markus kann das schon ganz gut. Wenn Markus also jetzt von oben mit dem Dolch sticht, so kann ich ihn hier parieren und ihm einfach so den Dolch wegnehmen. Wenn er keinen Dolch mehr hat, kann ich ihn so nehmen oder so nehmen. Am besten man nimmt ihn so am Ohr, guck mal so, am Ohr. Und jetzt macht man eine ruckartige Bewegung nach vorne. Und dann fliegt er auch. So einfach ist das. Dürft aber nicht im Schulhof nachmachen. Wenn der andere ein Messer hat und man hat selber keins oder einen Dolch hat, kann man ihm den Dolch auch wegnehmen. Man klappt einfach hier hin, hat ihn so, hat die gleiche Position wie vorhin. Weg mit dem Teil, anfassen am Ohr und schon fliegt er wieder. So kann man das zusammenbauen. Und wie so ein ganzes Duell mit einem Messer aussieht oder mit dem Dolch aussieht, das zeigen jetzt Markus und Ole. Ich hab Pause.
Wir sehen als erstes den Angriff mit der Hellebarde gegen einen Schwertschildkämpfer. Die Hellebarde schlägt in Richtung Kopf, wird pariert durch das Schild. Er hakt ein, reißt das Schild auf und sticht danach in den Bauch. Es gibt aber auch eine Variante, wo man mit dem Schild erfolgreich gegen die Hellebarde kämpfen kann. Und das sehen wir jetzt. Ja, das war ein ganz, ganz kleiner Einblick in die Sachen, die wir als Bernauer Briganten hier schon seit Jahren in Bernau machen. Speziell immer für das Hussittenfest. Und das ist ja nur wegen Corona in diesem Jahr ausgefallen. Aber im nächsten Jahr findet es auf jeden Fall statt. Und wir müssen dafür üben. Und wer mitüben will, der kann sich bei uns melden. Wir machen, wenn kein Corona ist, einmal in der Woche Training. Und wo das stattfindet, das erkläre ich euch, wenn ihr mich im Museum besucht. Und jetzt sagen wir ganz speziell auf Wiedersehen, so wie es Briganten immer tun, nämlich so! Ja!